السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے Hazrat Masih Maud hat in den Bedingungen des Beit, in der 10. Bedingung, die Beziehung zu Hazrat Masih Islam und Liebe zu ihm für notwendig erklärt, und zwar bis zu dem Maße, bis zum Niveau, dass kein Beispiel dieser Verbundenheit in weltliche Beziehungen zu finden ist. Warum ist dies notwendig? Weil er in dieser Zeit der wahrhaftige Liebhaber des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, der gemäß den Prophezeiungen des Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen ist und den Glauben vom 7 Gestirn auf die Erde geholt hat. Und den Islam von den Verkrustungen befreit hat und die wahren Lehren des Islam in all ihrer Schönheit uns gezeigt hat und uns den Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erklärt hat. Also Masih Islam sagt, ich weiß mit meinem wahren Wissen, dass niemand ohne den heiligen Propheten zu befolgen, sallallahu alaihi wasallam, Gott erreichen kann, noch kann er die wahre Erkenntnis gewinnen. Also die Befolgung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und in diesem Wege sich selbst verneinen, sind der Grund dafür, dass er Gott erreicht hat. Und dann hat Gott auch ihn zu den Wegweisern gemacht und notwendig erklärt, dass man eine Beziehung der Liebe und Verbundenheit mit Hazrat Masih Islam eingeht, um ihn zu erreichen. Und Gott hat die Beispiele der Liebe zu Hazrat Masih Islam in dieser Welt gesetzt, die
die Liebe und die Verbundenheit der Sahaba der ersten Zeit des Islam in Erinnerung rufen. Also Masih Islam sagt, wenn der Mensch wahrhaftig Gott liebt, dann liebt auch Gott ihn. Dann wird auf der Erde seine Beliebtheit verbreitet und Tausende von Menschen spüren Liebe zu ihm in ihrem Herzen und ihm wird eine anziehende Kraft oder Fähigkeit gegeben und ihm wird ein Nur gegeben, das immer mit ihm ist. Also sagt, diese Stellung hat in unserer Zeit Hazrat Masih Maud a.s. inne. Und ich möchte heute einige Beispiele der Liebe und der Verbundenheit mit Hazrat Masih Maud a.s. Ihnen vorlegen. Hazrat Alaya Sahib Razilanho berichtet, dass er sagt, ich habe oft Hazur getroffen und es war mein Wunsch, dass ich Hazur zu massieren pflegte. Und ich pflegte die Offenbarungen, die auf ihm zuteil wurden, zu hören und auch das, was Hazrat Islam selbst zu sagen pflegte. Deshalb ging ich nach Qadian, siedelte nach Qadian über und fing an, als Schreiner zu arbeiten. Ich hatte viel Geld, das alles ausgegeben wurde, bis ich nichts mehr hatte. Dann habe ich eines Tages angefangen, Halwa, eine Süßigkeit, zuzubereiten und zu verkaufen. Ich brachte dieses Halwa zu dem Haus von Hazrat Islam und sagte, und dann Halwa ist da zum Kauf. Hazrat Ammajan Razilanha sagte, was hat der Schreiner angefangen zu machen? Hazrat Masih Islam sagte, die in Sekten, mir fällt der Name jetzt nicht ein, die fühlen sich zum Licht hingezogen und sie können nicht anders. Hazrat Ammajan sagte, warum wird er nicht Angestellter bei jemandem? Hazrat Masih Islam sagte, er ist nicht so gebildet, dass er das machen konnte. Er kann nur als Schreiner arbeiten. Möge Allah ihn darin segnen. Er berichtet selber, dass er all dieses Gespräch von unten hören konnte. Dann rief ihn Hazrat Masih Islam zu sich und sagte, ich brauche für die Betten, für die Gäste einige Teile. Können Sie die vorbereiten? Hazur gab mir dann Auftrag, für 20 Betten die Sachen vorzubereiten. Also sagt, also die Beziehung war von beiden Seiten vorhanden. Auch Hazrat Masih Islam hat sich um ihn gekümmert. Hazrat Malik Khan Sahib berichtet, 1902 bin ich mit Sabzada Abdul Latif Shahid Sahib nach Qadian gegangen und als wir nach Qadian kamen, weiß ich nicht mehr, am gleichen Tag und am nächsten Tag machten wir Bayat. Ich weiß noch sehr klar, dass es nach Zuhr-Gebet war. Zuerst machte Hazrat Sabzada Sahib Bayat und an zweiter Stelle war ich dann derjenige, der Bayat ablegte.
Nach dem Beit bin ich 2 oder 3 Tage in Qadian gewesen, als Shahid Marhum Radhiyallahu zu mir sagte, ich habe im Traum gesehen, dass der Gouverneur von Khost Ihnen etwas antun wird, deshalb gehen Sie sofort zurück. Ich kehrte daraufhin mit einem Freund sofort zurück nach Afghanistan. Hazrat Sajjad Abdul Shahid Sahib Radhiyallahu pflegte immer zu sagen, ich habe niemanden gesehen, der noch mehr Wissen hat als ich selbst. Und es ist daher nur Gottes Gnade. Sonst hätte ich ihn zum Führer genommen. Als er aber dann nach Qadian kam, habe ich mit meinen eigenen Augen gesehen, dass er die Füße von Hazrat Masih Islam geküsst hat. Und also Hazrat Masih Islam zu seinem Lehrer annahm. Ein anderer Sahabi berichtet, eines Tages kam ich nach Qadian und beim Morgenspaziergang war ich mit Hazrat Masih Islam zusammen spazieren gegangen. In der Nähe von Basrawa, also ein Dorf in der Nähe von Qadian, waren wir unterwegs. Da sagte Hazrat Masih Islam, diejenigen, die Kleinigkeiten nicht zurücklassen können, ablegen können, die nichts ausmachen, zum Beispiel Tabak, Rauchen und so weiter. Wie können diese Leute größere Sachen ablegen oder Gewohnheiten zurückweisen, die sogar zu Streit mit den Eltern und Brüdern und Schwestern führen? Zum Beispiel das Ändern der religiösen Ansichten. Ich pflegte damals Tabak zu rauchen in Form von Hookah. Als Hazrat Islam dies sagte, schwörte ich in meinem Herzen, dass ich ab jetzt nie wieder Hookah rauchen werde, und das tat ich dann auch. Hazrat Shukr Ilahi Sahib Ahmadi Radhiyallahu berichtet, ich war 12 oder 13 Jahre alt und hatte nichts mit der Religion zu tun. Ich war in Gurdaspur in der Schule. Maulvi Abdul Karim Sahib war in einer Gerichtsstreit verwickelt. Hazrat Masih Islam kam zum Gericht und pflegte außerhalb des Gerichts zu sitzen, und ich pflegte lange Zeit Hazrat Masih Islam zu betrachten. Ich war aber darüber immer verwundert, dass die Sahaba von Hazrat Masih Islam so sehr Liebe für ihn empfingen, dass sie ihn in jederlei Hinsicht versuchten, dienlich zu sein. Einer von denen pflegte die ganze Zeit Hazrat Masih Islam dadurch zu helfen im Sommer, dass er mit seinem Handventilator versuchte, Wind zu wehen. Hazrat Madad Khan Sahib Radhiyallahu berichtet, einmal hatte ich die Gelegenheit in Ramazan, dass ich den Ramazan in Qadian verbringen sollte und auch Eid dort beten sollte. Ich war neu in der Armee eingetreten und war ein junger Offizier, und es war mein Wunsch,
dass ich, bevor ich den Dienst antrete, nach Qadian gehe, damit ich Huzurs Antlitz sehen kann und nochmal Bayat ablegen kann an Huzurs Hand. Das erste Mal habe ich 1895 oder 96 Bayat gemacht. Und das per Post. Und dies war auch die erste Gelegenheit, nach Qadian zu gehen. Und ich wollte auf jeden Fall Huzur persönlich sehen. Denn Gott weiß, wenn ich den Dienst antrete, ob ich dann die Gelegenheit bekomme, nochmal Huzur zu sehen oder nicht. Deshalb fasste ich den Beschluss, zuerst nach Qadian zu gehen und Huzur zu sehen. Und erst nach meiner Rückkehr aus Qadian sollte ich zum Dienst antreten. Als ich nach Qadian kam und Huzurs Antlitz sah, hatte ich sofort den Gedanken, wenn man mir den ganzen Staat von Kaschmir schenken würde, würde ich trotzdem nicht von hier zurückgehen. Es war sehr schwierig für mich, dass ich wieder Qadian verlasse. Ich vergaß alles, was in der Welt war, nachdem ich Huzurs Antlitz gesehen hatte. Und ich sagte, was wird denn passieren, wenn ich in meinem Beruf auch 1000 Rupien bekomme? Denn ich werde dann nicht mehr die Gelegenheit haben, dieses Antlitz zu sehen. Und ich dachte, wenn ich hier in Qadian sterbe, dann wird Huzur dein Janaza-Gebet verrichten und Gott wird mit dir zufrieden sein und Huzurs Gebete akzeptieren. Deshalb muss ich hier bleiben. Was ich dann machte, war jeden Tag einen Brief an Huzur zu schreiben für Dua, aber ich hatte die Angst, dass vielleicht Huzur dies nicht als zu sehr belästigend findet, aber eines Tages sagte Huzur zu mir, das ist sehr gut, was Sie machen, dass Sie mich immer wieder an Dua erinnern und deshalb pflege ich für Sie zu beten und werde dies auch in Zukunft tun. Hazrat Muhammad Ismail Sahib Radhiyallahu berichtet, ich war etwa 20 Jahre alt, als ich in Gurdaspur in dem Gerichtsstreit von Karamdin die Entscheidung über diesen Gerichtsstreit verkündet werden sollte. Ich ging nach Jhelum. Hazrat Masih Islam war auch dort anwesend. In einem Zimmer war Huzur mit einigen Sahabas, inklusive meinem Vater, anwesend. Hazrat Masih Islam pflegte bei der geringsten Arbeit, die man für ihn machte, dankbar zu sein und zu beten. Ein weiterer Sahabi, Hazrat Shirli Sahib berichtet, dass wenn die Leute zu Hazrat Masih Islam kamen und um Erlaubnis baten, wieder zurückzukehren, so pflegte Hazrat Masih Islam ihnen zu sagen, dass sie wieder möglichst bald wiederkommen sollten, und zu manchen pflegte Hazrat Masih Islam zu sagen, sie sollen noch länger in Qadian bleiben. Unseren Freunden war es sehr schwer, sich von Hazrat Masih Islam zu treffen, und ein jeder pflegte Huzurs Hand zu schütteln und Erlaubnis zu bitten, und wie später es auch immer wurde, niemand pflegte, ohne die Hände zu schütteln und ohne um die Erlaubnis zu bitten, sich von Qadian wieder zu entfernen.
Bei manchen war es sogar so, dass sie sehr spät um Erlaubnis baten und die Erlaubnis bekamen und der Zug hätte eigentlich schon weg sein müssen, aber es ist oft beobachtet worden, dass der Zug dann Verspätungen gehabt hat und die Leute dann den Zug doch noch erreicht haben. Selbst mit mir ist das einmal passiert, dass ich sehr spät um die Erlaubnis bat und es war auch keine Möglichkeit, da nach Batala zu gehen. Also mussten wir zu Fuß nach Batala gehen. Und als wir den Bahnhof erreichten, war der Zug noch nicht da und das hatte so viel Verspätung gehabt, dass wir ihn dennoch erreicht haben. Also Master Nazir Hussain Sahib Radhiyallahu Anhu berichtet, es war meine Gewohnheit, dass wenn ich die Gelegenheit bekam, in der Nähe von Hazrat Masih Islam zu sein und seine Worte zu hören, so pflegte ich seine Worte zu notieren. Alles, was meiner Meinung nach wichtig war, und pflegte ich da in einem Buch zu schreiben. Hazrat Aladita Sahib Radhiyallahu Anhu berichtet, etwa 1901 oder 1902 kam ein Nawab Sahib zu Hazrat Khalifat al-Masih I., um sich von ihm behandeln zu lassen. Eines Tages war auch ich bei Hazrat Khalifat al-Masih I. Radhiyallahu Anhu. Jemand sagte zu Hazrat Khalifat al-Masih I., Nawab Sahib möchte, dass er für wenige Tage sie mitnimmt. Hazrat Khalifat al-Masih I. Antwortete, ich bin nicht der Herr meines Lebens. Ich habe einen Herrn, den sollt ihr fragen. Diese Leute gingen dann zu Hazrat Masih Maud Islam und baten um das Gleiche. Hazrat Masih Islam sagte, es gibt keinen Zweifel darin, wenn ich sage, dass Maulvi Sahib, also Khalifat al-Masih Anhu, ins Feuer springen soll, dann wird er das machen. Und wenn ich sage, dass er ins Wasser springen soll, dann wird er das machen. Aber hier in Qadian ist er viel nützlicher als dort, denn viele Leute von ihm hier profitieren. Deshalb soll er hier bleiben. Wenn Nawab Sahib möchte, dass er seine Behandlung genießt, so soll er hier bleiben. Also Khalifat al-Masih Radhiyallahu Anhu als er dies hörte, dass er Islam so gesagt hat, wenn ich sage, dass er ins Feuer oder ins Wasser springt, dann wird er das machen. Nach dem Asr-Gebet sagte Hazrat Khalifat al-Masih Radhiyallahu Anhu beim Dars al-Quran, heute bin ich so froh, dass ich nicht mal sprechen kann. Ich habe einen Herrn. Ich bin die ganze Zeit darum bemüht, dass er mit mir zufrieden ist. Wie froh bin ich, dass er über mir so denkt, dass wenn ich ihm anweise, ins Feuer oder ins Wasser zu springen, so wird er dies tun und nicht verweigern. Master Mutawar Khan Sahib Radhiyallahu Anhu berichtet, dass Master Aladita Sahib Radhiyallahu Anhu, als er noch Lehrer in einer Schule war, erzählte er mir, dass er eines Tages nach Qadian ging und Hazrat Masih Islam war dort anwesend. Hazrat Khalifat al-Masih I. war auch dort, Radhiyallahu Anhu. Hazrat Masih Islam sagte, und dabei zeigte er auf dem Khalifat al-Masih Radhiyallahu Anhu, dieser Mann ist mein
wahrhaftiger Liebhaber. Also Khalifatul Masih, der erste Radhiyallahu anhu, kam nachher aus der Moschee raus und sagte, wenn jemandem sein Herr sagt, sein Liebster sagt, dass er ihn liebt, was will er dann noch mehr erreichen? Ein weiterer Sahabi Radhiyallahu berichtet, ich ging einmal in Qadian und ich wollte dann zurückgehen. Ich ging einige wenige Schritte aus Qadian heraus, konnte es aber nicht über mich bringen, weiter von Qadian zu entfernen, fing an zu weinen und zu schreien und dann kehrte ich wieder nach Qadian zurück und blieb dort, bis alle meine Urlaubstage verbraucht waren. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass er mit seinem Vater nach Qadian ging und er sagte, als wir Qadian erreichte, sprang mein Vater runter und rannte weg. Ich war sehr verwundert, warum hat mein Vater dies gemacht. Auf jeden Fall nahm ich alles, was wir mitgebracht hatten, mit sich. Nach einiger Zeit kam mein Vater zurück. Nächsten Tag, nach Namaz Fajr, brachte mein Vater mich zu Hazrat Masih Maud a.s. Als wir die Tür erreichten, machte Hazrat Masih die Tür selber auf. Wir gingen hinein. Hazrat Masih Maud a.s. saß vor einem Tisch, worauf viele Bücher waren. Wir saßen in einer Ecke. Mein Vater sprach mit Hazrat Masih lange Zeit. Dann sagte er, ich habe Muhibur Rahman gebracht, damit er Bait ablegt. Hazrat Masih sagte, er ist bereits Ahmadi. Mein Vater sagte, ich möchte, dass er nochmal Bait macht, damit er von ihren Duas profitiert. Hazrat Masih sagte, dann machen wir das heute Abend. Am gleichen Tag machte ich nach Maghrib-Gebet Bait anhand von Hazrat Masih mit vielen anderen Leuten. Dann erst verstand ich, warum mein Vater an dem Tag so runtergesprungen und zu Hazrat Masih gerannt ist. Also sagt, das war die Liebe in deren Herzen, die sie dazu zwang, dass sie so etwas taten. Es war die Gewohnheit meines Vaters, dass er immer, als er Qadian erreichte, zuerst zu Hazrat Masih zu gehen pflegte. Hazrat Haji Muhammad Musa Sahib Radhiyallahu anhu berichtet, eines Tages sagte mein Sohn, der damals 7, 8 Jahre alt war, dass er Hazrat Masih umarmen möchte. Er sagte dies von Maghrib-Gebet bis zum Fajr-Gebet und ließ uns die ganze Nacht nicht in Ruhe schlafen. Am nächsten Tag brachte ich meinen Sohn zu Hazrat Masih und sagte, dass mein Sohn Abdul Majid Hazur umarmen möchte. Er war damals nur 4 Jahre alt. Hazrat Masih kam raus aus dem Haus. Abdul Majid ging und umarmte Hazrat Masih an seine Beine. Und dann sagte er, dass ich jetzt Kühle in mir empfinde. Er war damals, wie gesagt, 4 Jahre alt. Hazrat
ein weiterer Sahabi berichtet, eines Tages kam Hazrat Masih Islam von den Stufen herunter und blieb unten stehen. Ich sah Hazrat Masih Islam und sagte zu meinem Vater, Baba, Hazrat Masih Islam ist gekommen. Mein Vater sagte, sag nicht zu laut, sonst würden sich viele Leute sich hier versammeln und wir werden nicht die Gelegenheit bekommen, Hazrat Masih Islams Worte zu hören. Also das ist auch ein Ausdruck der Liebe, dass sie dachten, dass sie zuerst Hazrat Islam erreichen sollten und nicht vorher verkünden, damit sie nicht von ihm getrennt werden durch die große Menge, die um Hazrat Islam sich versammelt. Wir gingen zu Hazrat Masih Islam und schüttelten seine Hand. Hazur fragte meinem Vater nach Amritsar. Mein Vater sagte, Hazur, es kommen viele Leute und sprechen zu ihnen. Ich bin ein armer Mensch. Die Leute werden kommen und zu ihnen sprechen und ich bekomme nicht die Gelegenheit, mit ihnen zu sprechen. Hazrat Masih Islam sagte, heute werden wir nur mit ihnen sprechen und mit niemandem. Wir gingen also spazieren. Wir gingen nach Qadian, aus Qadian raus auf dem Spaziergang und da kam der Schwiegervater von Khwaja Kamaluddin Sahib und sagte zu meinem Vater, sei jetzt ruhig, auch wir müssen etwas tun, besprechen. Hazrat Masih Islam sagte, nein, heute werden wir nur mit ihm sprechen. Mein Vater erzählte zu Hazrat Masih Islam, der Mullah unseres Dorfes hat mir gesagt, wir werden viel Geld sammeln und dir geben, wenn du den Masih Islam verlässt. Mein Vater sagte, in unserem Dorf gibt es den und den, der eine Frau liebt und er ist dafür in aller Welt auch in Verruf geraten, aber er kann sich trotzdem von dieser Frau nicht lassen. Wie kann ich dann den Prophet Gottes verlassen für Geld und für das, was ihr mir anbietet? Hazrat Sheikh Zainul Abidin Sahib Radhiyallahu berichtet, ich hatte einen Bruder, Meher Ali Sahib, er war krank geworden. 6 Monate lang blieb er in seiner Krankheit. Als wir keine andere Hoffnung mehr hatten, brachten wir ihn nach Qadian. Hazrat Masih Islam hatte Offenbarung erhalten, dass er das Janaza-Gebet von einem guten Jungen verrichten wird. Und Hazrat Masih Islam dachte, es ist vielleicht eines seiner Kinder damit gemeint. Aber als wir nach Qadian kamen, sagte Hazrat Masih Islam, vielleicht ist er damit gemeint gewesen und sagte zu Sheikh Hamid Ali Sahib, dass das Kind zurück zum Dorf gebracht werden soll, denn er wird nicht überleben und es wird dann nachher für andere schwierig werden, zu seinem Janaza-Gebet nach Qadian zu kommen. Als wir diese vorhatten, sagte mein Bruder, ich möchte Qadian nicht, er möchte nicht Qadian verlassen und wenn wir versuchen, ihn von Qadian wegzubringen, so würde er vom Bett runterspringen und zu Hazrat Masih Islam rennen. Wir sagten dies, Hazrat Masih Islam Bescheid, so sagte, okay, dann lassen Sie ihn in Qadian, aber behalten Sie in Erinnerung, er wird nicht auf dem Bett sterben, sondern er wird stehend sterben. Wenige Tage später passierte das so, dass er aufgehen konnte, aufrecht gehen konnte. Er ging aus dem Haus raus, kehrte zurück und bat meine Mutter um Milch. Sie brachte ihm Milch in einem Glas. Er trank aus dem Glas, dann umarmte er meine Mutter und während dieser Umarmung im Stehen starb er. Hazrat Masih Islam verrichtete sein Janaza-Gebet und verlängerte das sehr. Ein weiterer Sahabi
berichtet, dass er an einem Bahnhof anwesend war, wo Hazrat Masih Islam ankommen sollte. Es waren so viele Leute, dass alle 10 Fuß ein Polizist anwesend war, aber dennoch versuchten die Menschen auf dem Gleis zu gehen und Hazrat Masih Islam dort zu empfangen. Hazrat Masih Maud Islam und Maulvi Abdul Latif Sahib Shahid Radhiyallahu und Maulvi Muhammad Ahsan Sahib und andere waren mit Hazrat Masih Islam in dem Zug. Es war schwierig geworden, dass der Zug vom Bahnhof weiter losfahren konnte. Die Ahmadis waren da und waren in Trauer darüber und wir beteten, dass Hazrat Masih Islam mit Sicherheit das Haus erreichte, wo Hazrat Masih Islam übernachten sollte. Hazrat Mia Wazir Muhammad Khan Sahib berichtet, an dem Tag, wo ich nach Qadian ging, war ein anderer mit mir zusammen und er war danach krank geworden und ich war krank und ich wurde gesund. Ich kehrte nachher nach Amritsar zurück und wurde wieder krank. Das erste Mal, als ich Hazrat Masih Islam sah, war das in Masjid Mubarak in Qadian. Als ich Hazrat Masih Islam zum ersten Mal sah, war ich von seinem Antlitz sehr beeindruckt und wusste nicht mehr, was ich tat. Ich betete das Gebet hinter Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam wandte sich zu mir und sah mir einen Augenblick lang an. Danach änderte sich meine Situation und ich fing an, in dem Gebet sehr zu weinen. In dem Begriffen, in der Terminologie der Sufis heißt das eine spirituelle Dusche. Wenige Tage später fragte mich Hazrat Masih Islam nach meinem Wohlbefinden. Ich sagte, Huzur, jetzt fühle ich mich besser. Ich übernachtete in dem Haus von Hazrat Masih Islam in dem Zimmer, das neben der jetzigen Druckerei ist. Hazrat Ghulam Muhammad Sahib berichtet, dass Mir Mahdi Hussain Sahib berichtet, dass er eines Tages von Hazrat Masih Islam beauftragt wurde, Eis zu holen. Und er sagte, ich ging nach Amritsar und holte Eis aus Amritsar. Als ich zurückkam und hatte meine Mütze verloren, fragte mich Mir Nasir Nawab Sahib, hat jemand dich geschlagen? Ich sagte nein. Er fragte, warum hast du dann keine Mütze an? Er berichtete hiervon bei Hazrat Masih Islam. Ich kaufte mir eine Mütze für 2 Anas. Nach 6 Monaten schickte mir Hazrat Masih Islam eine Mütze und einen Mantel. Also sagt, dass die Wolle für diesen Mantel kam aus einem Tier, das nur in Südamerika zu finden ist. Und ich bekam auch noch ein paar Schuhe geschenkt. Die Schuhe gab ich meinem Vater. Als ich unterwegs nach Hause war, fragte mich jemand, Mir Sahib, Ihre Mütze, die auf Ihrem Kopf ist etwas schmutzig geworden.
schmutzig geworden. Ich bringe Ihnen eine neue Mütze. Ich sagte, diese Mütze findet man nirgends auf der Welt, weder im Himmel noch auf der Erde. Fragte, warum? Ich sagte, das ist die Mütze, die auf dem Kopf des verheißenen Messias Islam gewesen ist. Hazrat Maulvi Azizuddin Sahib berichtet, jedes Mal, wo ich Mulakat mit Hazrat Masih Islam gehabt habe, es waren 50 oder 60 Mal, jedes Mal pflegte ich meinen Turban von meinem Kopf abzulegen und nahm die Hände von Hazrat Masih Islam in meine Hände und legte sie auf meinem Kopf. Und solange ich die Hände von Hazrat Islam nicht frei ließ, zog er seine Hände nicht zurück. Und das Ergebnis davon ist, dass ich jetzt 81 Jahre alt bin und in dieser ganzen Zeit bin ich kein einziges Mal krank geworden. Ein weiterer Sahabi berichtet, wenn Hazrat Masih Islam nach dem Gebet in der Moschee zu sitzen weilte, war es so ein sehr glücklicher Tag für uns, weil wir wussten, dass jetzt Huzur uns Erkenntnis beibringen wird und Schmutz aus unseren Herzen entfernen wird. Und wir pflegten sehr genau Hazrat Masih Islam zuzuhören. Und wir waren nie müde, als Hazrat Masih Islam zu reden pflegte. Und auch Hazrat Masih Islam war nie müde geworden, als seine Sahaba mit ihm sprachen. Hazrat Badruddin Ahmad Sahib, Präsident Jamaat Karachi, berichtet von Hazrat Saraj Bibi Sahiba, sie war die Frau von einem Schüler von Hazrat Sayyid Abdul Latif Sahib Shahid. Sie sagt, eines Tages, sie war damals ein kleines Mädchen, eines Tages, sagt sie, war Hazrat Masih Islam allein in seinem Garten. Und er befand sich in der Nähe von einem Tor, das zum Garten von Mirza Sultan Ahmad Sahib sich öffnet. Ich war hinter Hazrat Masih Islam her. Und überall dort, wo Hazrat Masih Islam seinen Fuß zu setzen pflegte, versuchte auch ich, meine Füße in seine Fußstapfen zu legen. Ich war ein kleines Mädchen, wusste nicht viel, aber ich wusste, dass dadurch man Segnungen erhält. Hazrat Masih Islam wandte sich zurück und sah mich an und dann fing er an, weiter zu spazieren. Ein weiterer Sahabi berichtet, wir kehrten aus der Jalsa am zweiten Tag zurück nach Hause und wir erhielten die Nachricht, dass Hazrat Masih Maud Islam in Lahore gestorben ist. Mein Vater war aus Trauer außer sich und wusste nicht, was er machen sollte. Wir gingen zu einem Freund und er sagte, schicken Sie ein Telegramm nach Lahore und fragen Sie nach, ob das wirklich tatsächlich auch so passiert ist. Und wir waren in einem Zustand, dass die Nicht-Ahmadis über uns zu lachen pflegten. Wir waren aus Trauer wie verrückt und kehrten nach Hause zurück. Und die Zair-Ahmadis waren hinter uns und machten uns lustig über uns. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal Maulana Nuruddin Sahib wurde zum Khalifen erwählt. Wir legten Bayat an seiner Hand
Und als wir in der ersten Jalsa Salana anwesend waren, nach Hazrat Masih Islam, sahen wir die Plätze, wo Hazrat Masih so stehen pflegte, und diese Plätze waren nun leer. Und wir waren dadurch so sehr in Trauer, dass wir unsere Herzen nicht unter Kontrolle hatten. Viele andere waren dort prominent, und alle Leute sahen Maulvi Muhammad Ali Sahib, Khwaja Qamaruddin Sahib und andere als die Großen der Jamaat an. Während der Jalsa gab es Tilawat und Nazam, und dann gab es auch eine Rede von Mirza Mahmud Ahmad Sahib, Hazrat Khalifatul Masih Sani, der Nachmalige. Es handelt sich um die Zeit von Hazrat Khalifatul Masih dem Ersten. In dieser Rede sagte er, dass durch die Ungerechtigkeit von Pharao weinten die Israeliten, und dieses Weinen und diese Tropfen, die aus ihren Augen kamen, haben den Pharao eines Tages ertränkt. Also sagt, die Jamaat in Pakistan sollte diese in Erinnerung behalten, denn heute ist die Zeit, solche Tränen zu vergießen. Hazrat Muslim setzte seine Rede dann fort, und diese Rede war so sehr, dass alle sich zu ihm hingezogen fühlten. Hazrat Khalifatul Masih Awwal sagte, Mia Mahmud Sahib hat eine Rede gehalten, oder Mir Nasir Nawab Sahib hat daraufhin gesagt, dass Mia Sahib eine Rede gehalten hat, die Punkte erhielt, die selbst ich nicht gewusst habe. Und alle sollten für die Fortsetzung des Khilafats beten. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass wenn ich Hazrat Masih Maud sehe, dann sind meine Gebete in ganz einem anderen Zustand, und ich weine vor Gott und fühle mich in eine andere Welt. Und wenn ich aber nicht in Anwesenheit von Hazrat Masih Maud bin, dann ist dieser Zustand nicht mehr vorhanden. Als wir in Anwesenheit von Hazrat Masih Maud waren, fühlten wir uns wie im Paradies. Und wir waren in einem Zustand, wo wir versuchten, nach jedem Gebet auf das nächste Gebet zu warten und versuchten, die Nähe von Hazrat Masih Islam zu suchen, damit wir neben ihm beten können. Dann schreibt er, das war was für eine gesegnete Person, deren Gegenwart uns aus der Liebe zu anderen frei machte. Hazur sagt, möge Allah auch uns dazu befähigen, dass wir in unserem Beit Versprechen wahrhaftig sind, und dass unsere Beziehung der Liebe und Verbundenheit zu Hazrat Masih Islam immer stärker wird. Und aufgrund dieser Beziehung, dass wir dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vollkommen befolgen und Allahs Liebe erlangen. Nach dem Jumu'ah-Gebet gibt es 2 Janaza-Gebete. Beide sind Janazas von 2 Frauen aus Qadian.
Das erste Janaza-Gebet ist von Rashida Begum Sahiba, Frau von Misri Muhammaddin Sahib Darwish aus Qadian. Sie ist am 4. Mai im Alter von 85 Jahren gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war Tochter von Mia Fathaddin Sahib Radhiyallahu anhu. Sie war die Nichte von Amma Aisha Sahiba, die in Jamaat bekannt ist, da Hazrat Ammajan sie zu ihrer Tochter gemacht hatte. Sie hatte mit ihrem Ehemann lange Zeit als Darwish in Qadian verbracht. Das war eine schwierige Zeit. Sie hat 1944 Wasiat gemacht. Sie war 6 Jahre lang auch Sadr al-Lajna Imam Indien. Sie hat 4 Söhne. Der älteste von ihnen war ein Muballigh, der im Alter von 47 Jahren in ihrem Leben gestorben war. Der andere Sohn ist auch Waqf. Der dritte Sohn ist Sadr Umumi. Der 4. ist auch in Qadian. Und unter ihrer Schwiegersöhne ist der Amir von Bhagalpur. Sie pflegte regelmäßig Tahajjud zu beten, Tilawat zu machen und war in Qadian bekannt. Sie hatte eine sehr enge Beziehung zu der Ehefrau von Mirza Wasim Ahmad Sahib. Die Tochter von Mirza Wasim Ahmad Sahib hat mir geschrieben, dass sie eine sehr einfache Frau war. Ihr Mann hat, als er in Rente ging, hat er Geld bekommen und er dachte, ich habe meiner Frau nie etwas gegeben. Er machte für sie goldene Ohrringe und wenige Wochen danach rief Hazrat Khalif al-Masih der 4. Radhiyallahu die Jamaat für die Moscheen zu spenden und sie brachte diese goldene Ohrringe zu ihrem Mann und sagte, ich habe mein ganzes Leben lang nichts Goldenes getragen, es macht jetzt auch nichts mehr aus, geben Sie diese in Chanda. Sie gab diese Tops, also diese Ohrringe. Der Mann sah diese Ohrringe in den Chandas, kaufte sie wieder zurück und gab sie wieder seiner Frau. Und wenige Wochen später rief Hazrat Khalif al-Masih der 4. Rahmatullah nochmals die Jamaat zu spenden auf und sie gab diese Ohrringe nochmals der Jamaat. Das zweite Janaza-Gebet ist von einer Frau, die im Alter von 74 Jahren in Qadian gestorben ist. Ihr Mann hat 62 Hazrat Masih Muslim akzeptiert und in die Jamaat eingetreten. Beide sind standhaft Ahmadi geblieben. Sie war auch eine einfache Frau. Sie hat
über 1 Dutzend Waisenkinder erzogen. Auch sie hatte Wasiat gemacht und sie ist in Behishti Maqbara Qadian begraben worden. 3 ihrer Söhne sind Waqf. Einer ist Nazim Amure Amma und die beiden anderen sind auch Waqf und arbeiten an verschiedenen Stellen. Möge Allah die Ränge dieser Frauen erhöhen und auch ihre Nachkommen dazu befähigen, in ihren Fußstapfen zu wandeln. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.